Hey, willst du die vielleicht mit uns teilen? Nein, ich denke nicht. Ist das dein Ernst? Bist du taub? Nein, du kannst nichts haben. Was soll das heißen, wir kriegen keine? Da sind 6 Pizzen. Für uns. Also halt dein Maul. Du Arschloch. Paul hat niedrigen Blutzucker. Schon gut. Ich hol mir was aus dem Automaten. Nein. Ich sagte nein, also nein. Hey, tun wir doch einfach, was sie sagen, ja? Wieso denn, Mann? Wir sind hungrig. Sie brauchen Kraft. Wir essen, wenn wir frei sind. Seit wann juckt es dich denn, wie es uns geht? Ich sorge mich um jeden. Ich bin einfach nett. Ja, okay, wie du meinst. Du bist unheimlich. Machen die dir Ärger? Nee, alles bestens. Mist. Sorry. Idiot. Wisch's auf. Weißt du, was dein Problem ist? Du mischst dich zu viel ein. Wenn du einfach dein Maul gehalten hättest, wären wir schon wieder weg. So habe ich's noch nicht gesehen. Was du nicht verstehst, wir sind nicht so. Wir brauchten Kohle, aber wir sind nicht. Tyler, er baut Zeug. Jay steht auf Natur. Ich, ja, die Sache mit dem Schnapsladen. Aber ich krieg bald einen Job und hab da dieses Mädchen. Es ist weg. Aber keine Ahnung, ob Jessica mich nach der Scheiße noch nehmen würde. Diese Jessica, willst du von ihr erzählen? Nein, das kannst du voll vergessen, Mann. Sie geht dich und auch niemanden sonst was an. Wenn du noch einmal ihren Namen sagst. Hey, ich wollte doch einfach nur... Was? Willst wohl mein Freund sein? Fick dich, Arschloch. Okay, genieß die Pizza. Mit Pizza sieht's schlecht aus, Leute. Ach, ich hab eh keinen Hunger. Habt ihr meinen Heli? Yep, hab ihn. Die Flugaufsicht lässt euch von Mexicali bis El Paso fliegen. Aber bevor ich die Landung autorisiere, will ich was wissen. Warum habt ihr mein Haus ausgesucht? Sag's mir ins Gesicht, draußen. Sonst kein Deal. Was will der? Ist das eine Falle? Vielleicht. Aber jetzt müssen wir sein Spiel spielen. Ich könnte ja gehen. Ich habe ihm einiges zu sagen. Nein, ich habe Ma gesagt, ich passe auf dich auf. Schon gut. Ich bin heute ein großer Junge. Ein krummes Ding und die Geiseln sind dran. Alles gut. Ihr habt mein Wort. Pizzabote, wir machen einen Spaziergang. Hey, sag Dante, er soll uns endlich hier rausholen. Musst du so fest zupacken. Nicht meine Schuld, dass du so fett bist. Ich komme raus! Verdammt. Ich will endlich an einem Strand liegen. Normales Essen, Tequila schlürfen. Du hast es fast geschafft. Behalte einen kühlen Kopf. Kühler Kopf?
klingst wie Tyler. Komm schon. Bitte komm zurück. Ich bin's. Dale Holt. Ich hatte deinen Bruder erwartet. Fröhliche Scheiß Weihnachten. Vince. Dachte nicht, dass ich sie so schnell wiedersehe. Tja, wie beruhigend. Weißt du, bis heute warst du ein kleiner Wicht. Dieser blöde Überfall vor ein paar Sommern, ein paar Kleinigkeiten. Und jetzt sieh dich an. Ihr Jungs habt euch echt einen Namen gemacht. Ich setz noch einen drauf, Arschloch. Hab in deine Limo gepisst. Ach, egal. Ich glaube, du hast da was, das mir gehört. Ja. Die Kohle. Nicht die Kohle. Mein schwarzes Buch. Wo ist es? Wovon redest du da? Spiel keine Spielchen! Ein Schritt näher und ich puste ihm die scheiß Birne weg. Ich sagte doch, ich habe keine Ahnung, was du da laberst. Ganz wie du willst. Alle Lügner! An ihrer Stelle würde ich reingehen. Was hast du getan? Was ich getan habe? Ist das dein Scheißernst? Warum bist du zurückgekommen? Weil meine Familie hier ist! Du hast Dale umgebracht! Hey! Er war das nicht! Du hast dir das Sagen, Tyler! Du hast deinen Bruder rausgehen lassen. Wenn du jemandem die Schuld geben willst, schau in den Spiegel. Joyce!